Setts Magie hat den Weg in den Tempel versperrt. Wir müssen wieder hinein, sonst können wir ihn nicht aufhalten. Und wie halten wir ihn auf? Wir brauchen Osiris. Nur er kann uns helfen, in den Tempel zu kommen. Und nur seine Macht kann gegen Seth bestehen. Meid Osiris, der sollt den suchen, oder wie? Und da möcht ich wieder rein. Wo war mein Garten? Pass auf, Inventar. Karten. Die Pyramide des Osiris. Nächstes. Escape. Wo bin ich? Bei der Pyramide? Lara, wo möchtst hin? Da nicht rein. Aktueller Ort, der Schrein des Osiris. Ich lauf mal zu. Das war der Schrein meines Vaters. Er wurde entweiht. Verzweifle nicht, mein Sohn. Osiris, wir werden deinen Thron wiederherstellen, aber wir brauchen deine göttliche Hilfe. Führe uns. Nicht ganz die Führung, die ich mir erhofft hatte, aber... Freunde, Bossfight. Muss auch mal sein. Bossfight zur guten Verdauung. Voll. Oder das ist auch. Alter, wer ist vorhin? Aber ich glaube, er war nur der Leichteste. Ein Fragment von Osiris. Schnell! Legt alles, was wir finden, auf den Schrein, damit wir seine Macht wiederherstellen können. Wir sind dem Mörder meines Vaters wieder einen Schritt näher. Das Teil ist uns quasi in den Schoß gefallen. Das nächste wird wohl nicht so einfach. Diese kleineren Statuen tragen auch die Glyphen von Osiris. Ja, da nun das erste Fragment an seinem Platz ist, können seine Statuen uns führen. Wir müssen nur den Stab erheben. Den Stab erheben? Darf dann Osiris nicht sagen. Nicht, dass er seinen Stab erhebt. Der Sabier. Das Grab dort drüben. Osiris hat uns den Weg gezeigt. Tja, dann sehen wir uns das mal an. Alter, warte mal rundum. Osiris, ein bisschen muss warten. Etwas Geduld mit mir. Wie viele Teile sind das? Oh Gott, schön. 10 Teile? Das ist Wahnsinn. Und da noch zwei. Eine Kiste. Kosten 100. Was gibt dann? Ein Amulett. Warte mal. Eins von 10, aha. Ich hab die anderen noch nicht gefunden. Gibt da Muni? Ja gut, jetzt sag du mir. Wo fliegt denn der hin? So, das ist jetzt in das Grab rein. Das heilige Grab des Zeitmessers. Eine Goldpunkte-Herausforderung. 75.000. Den muss ich opfern. Moment. So, mein Leewa, komm do ni. So, da muss sei. Bei so Porte mir rundum. Den sprengen mer. Wie schaut's denn aus? Geht net. Diese Sphären tragen dieselben Glyphen von Osiris. Der Stab müsste auch auf sie wirken. War das nicht eine Bombe? Oh Gott. Aha. Und jetzt spawnen wieder noch. Kevin, Beeilung. Wo bin ich? Ja, die hol ich doch. Kann man den liegen lassen. Weil da war mir drum rumgebraten, da gehen wir daher. Ich glaub, die möchten was. Ihr Käferlein, kommt ihr zum Kuscheln? Nur von da. Hier ist die Mauer brüchig. Ja, gut. Da brauch ich wieder so eine Kugel. Haben wir eine Kugel? Was ist das? Aha. Ein weiterer Schalter. Da kommen die galligen Leichen daher. So, weiche von mir. Aber eine Kugel krieg ich nicht, oder wie? Scheiße, wie kommt da nicht? Sehr fix. Mit is um. Mit der Bombe. Jawohl. Wo tut die Grüße für die Belohnung? Ja, pass auf. Da ist meine Kugel. Ich tu mich gerade, der Weg ist weit, gell? Bin ich so schnell. Lara, gib Kette. Scheiße, haut die sie? Die Zeitbombe zu verzögern. Aha. Kumm, kenn mich aus. Oh Gott, kann e bissel heikel werden. Pass auf, Kugel, weiter geht's. Von der Mauer wirst du erwartet. So, da kommt das Ungeziefer wieder her. Wo springst du denn da rum? Auf Zeit, gell? Des heißt, ich hops da um. Am besten ohne runner zu fallen. Leewer, so schwingt das Standbein. Moment, den mag ich haben. Mit der Ohr oder? Was gibt's drum? Das ist der Checkpoint. Und da plumpst die Leichen. Energy. Dann weiß ich auch schon mal. So, Muni, hat dabei nix gut, oder? Da ihr euch mir nicht unterwerft, wie Khepri, werden meine Skarabäen euch das Fleisch von den Knochen nagen. Die Skarabäen, so kommen. Die Drecksviecher. Ja, Osiris, was ist das, oder? Hat die mehr Käfer auf Lager gehabt? So, den hab ich abgestaubt, gell? Was bringt mir das? Abkürzung, oder? Die Flinte, ja gut, die hab ich schon gehabt. Und es wurde Licht. Da drüben. So, schwing die Hüfte. Aber so nicht. Aha, wofir? Hey, wo muss ich von spielen? Was ist passiert? Was ist passiert? Ja, pass auf. Da ist ein Tor. Wie kommst du rein? Da brauch ich wieder eine Bombe, gell? Die Silberpunkte-Herausforderung. Bleibt das offen? Schaut das aus, gell? Aber das ist Kugel. Wie krieg ich das um? Ich glaub, das muss weg, oder? Scheiße. Geh ich weg. Hey, du, ich weiß das nicht, oder? Du, schon aus Licht. Macht nicht um. Oder mit der Bombe, ha? So, oder so. Haut die sie? Schon, gell? Na, Fido. Haut die sie, schon, oder? Vorsicht, Sprengung. Jawohl. Ein Haufen Energie, oh Gott. Pack schon mal die EMP aus. Ja, natürlich ist das eine Falle. Vorwärts! Vorwärts! Gleich stürzt alles ein! Da war die Maske grün, gell? Komm, ich leb noch. Alter. Ausgezeichnet. Noch ein Fragment von Osiris. Die tun Batterie in die Hosentaschen. Was möcht ich jetzt? Die Goldpunkte-Herausforderung haben wir nicht geschafft. Drauf geschissen. Da brauch ich den Storch. Time Warp. Kummt gleich. Jetzt kannst nimmer nob. Do san se schun. Krempel über Krempel. Des könnt ma noch mache, gell? Kosten 500. Aber dieses Amulett. Wart emal. Is des automatisch oder muss ich des aktivieren? Weiß ma des? Sagt er do nix. Na gut.